Hallöchen und willkommen zum 27. Part von dieser Kacke! Wenn es eins heißt, mergere den Syrax nicht, dann ist das Spiel auf dem letzten Platz. Nach dem Boss von Iwanebeweb-Part. Und schaut an, ich bin kein einziges Mal gestorben, glaube ich. Ich heiße Syrax, ich bin dumm, ich spiele dieses Spiel. Überhaupt nicht langweilig. Oh, oh, jetzt müsste ich, oh. Ey, Mann. Wo hat dieser scheiß Regenbogen-Kopi oder seine fucking Festplatte? Da ist demnächst ein Loch durch. Ein schleimiges. Schön, schön. Oh, schaut euch mal diese schöne Fotze an. Oh, hätte ich doch auch nur so eine Fotze. Und wäre ich doch gelängig genug, mir sie zu lecken. Ey, so ein Wichster, Anus-Kiefer, Wichs-Penis-Apfel-Kopf-Arsch-Böhrn-Wichser. So eine Nutte, ey. So eine Schnutte. Ja, ich weiß, dass das jetzt gerade meine Schuhe war, aber das davor, das war da. Ja, toll. Ich werde hier bekloppt. Und ich werde auch so langsam ungeduldig. Ey, oh, ich fresse einen Walross am Stück. Mit Zähnen. Und zu einem Zähnen. Oh, fick doch deine Fotze breit, bis ein ganzer Lastwagen reinpasst. Obwohl, ich erläutere es gar nicht mehr. Und ich verliere ein bisschen den Verstand. Ey, Mann, kann ich da nicht durch? Ja, finde ich wirklich eine geile Initiative, ey. Oh, jetzt bräuchte ich nur noch Brot und Wasser von euch, dann wär's geil. Dann wär's wie die Hilfe von, oh, ihr wisst schon was. Die Dings für die Welt, keine Ahnung. Dün, dün, fotze! Ey! Oh, oh, ich hab, oh, ich bin gerade sowas von am Kommen. Oh, sch! Hey, du Bitch, lass mich durch! Geisteskranke, blöde, verblödete Bitch-Wichse! Dün, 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 dünn! Ey, spring doch mal gescheit, du blöde Scheiß-Käse-Titte, wie es da auch gerade stand. Ey, leck doch meine Nille! Leg sie! Oh, von dem Spiel krieg ich echt dicke Eier, nicht? Junge, fisch dich! Glaub, ich hätte heute nicht aufnehmen sollen. Dün, dünn! Ich bin ein blöder Regenbogen-Penis! Äh! Ey, Fickfrosch! Ja, fotze und so! Oh! Kann es sein, dass ich mir gerade die Hälfte der Leben verloren habe? Und danach nochmal eine Scheiß-Fotzen-Fickfack-Schwere-Kack-Arsch-Penispimmel-Huren-Wichser-Zuhälter-Arsch-Stille-Kommt. Ich sehe es kommen! Am Ende pisse ich meinen Bildschirm an! Wortwörtlich! Ja, ich weiß! Scheiß Blöcke und so! Und habt ihr nicht gesehen! Ey, Mann! Ja, toll, ey! Ja, dünn! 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 Wenn es da heimlich ist, dann sind es die Flammen! Oh! Ey, Mann! Ich bin nicht besoffen genug für dieses Projekt. Dünn! Dünn! Fotze! Ey! Ich reihe meine Salami! Oh! An verschiedene Brötchen! Oh! Oh! Ich mache mir ein Salami-Brot! Oh! Ja! Und wie ich mir das mache! Gleich morgen! Oh! Ist es schön! Oh! Scheiße! Meine Nase! Ah! Warum muss es jetzt da drin beißen? Es tut da nicht, weil es beißt! Ah! Fick dich! Ey, Mann! Zum Glück nehme ich gerade nicht Eifer und E-B-Fuck auf! Dünn! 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 Fuck it! Du kleine geisteskranke Bitch! Besorg es mir! Ey, Mann! Ey, nach der Stage bin ich am Ende mit meinen Nerven! Ja, ich weiß! Tod und so! Und ich habe... 80% meiner Leben hier verloren! Nur! Wegen dem scheiß Hai! Und wegen dem Kack Flammen! Wegen dem scheiß Blöcken! Wegen dem scheiß Regenbogen! Penestral! Köp! Arsch! Wichs! Bumser! Ah! Dünn! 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 Fotze! Dünn! Dünn! Ja, warum kann ich nicht mal mit mehr Leben hier ran? Oh, fick doch deine Nelle! Oh, Nelle und so! Oh, kennt ihr schon die neue Eissorte, ey! Jetzt mit nem Schleimgeschmack! Oh, meine Lieblingsorte! Endlich! Dünn! Denn... Dünn! Und da ist er auch noch so... Schleimig... Schleimiges Eis wie das Schreck-Eis oder so! Okay, der ist despawned, der Wichser Fuck it Wie mach ich das? Wie mach ich das? Ey, kack dir doch ein Ey, Mann Ich hab's jetzt bisher geschafft Ich werde jetzt nicht aufhören Fuck Fuck you Oh, oh meine Güte Man muss mal sehen, wie oft ich in einem Let's Play stöhne Da schaff ich's einmal Und dann Kommt da der Fotzenblock von Fotzenberg Bibi Fotzberg Okay, da muss ich hier selber landen Ey, kennt ihr schon die Fotze von Bibi Fotzberg? Die neue Flampe in der Stadt Ey Bitch Ey, es gibt nichts Schlimmeres Als über seine eigenen Scheiß-Wisse zu lachen Fuck you Oh, oh, ich muss was lecken Oh, ich muss sowas von Die Hölle lecken Ja, Kürbis-Kern-Peniskopf-Suppe Oh, ich streiche meine Lasagne Oh, ich streiche meine Lasagne Zum Glück bin ich kein Vegetarier Sondern ein Alles-Ficker Du gehörst da zu PC und spiel Ah Ich bin doch damit Mit Keinem Verlust da durchgepft worden Ja Welcher P P Penispizzi Braucht Flammenwerfer Kulafucket Wie facket In Worten Facket Du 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 Fotze Oh Oh, geil Oh Fick dich Komm her Ich knall deine Omi Und tschüss Ha Fetti Gatti Keki Fetti Facki Die Foti Facki Scheiß Pimpes Kack Oh Ey Ist das eine Gülle Oder ist das eine Gülle Ich bin so kurz davor Mein Bildschirm gerade eingeschlagen Hallo Oh man Ja Mach mal hin Oh Du bist natürlich ganz toll Kommst da noch extra Junge Ich will nicht so nah an die scheiß Blöcke Ich will nicht Sterben Ja man Wie hell Wie soll ich das überhaupt schaffen Stirb Ich wollte gerade mal was ausprobieren Ob das von der Spielmechanik klappt Aber kann ich ja nirgends Aber kann ich ja nirgends Fatsenpinsel Kurbis Oh, ja wegen Halloween. Oh, ihr seid ja wirklich ganz... Seit... Seit wann... Seit... Vergess es. Ich bin dumm, ich mach's mir wieder mal komplizierter als es ohnehin schon ist. Ja, Mann, und ich geh immer noch sterben. Weil es einfach toll ist. Ja, toll, toll und so. Töte es. Hey, Mann. Oh, Mann. Fuck it! Ja, wenn ich gestorben bin, trifft die Scheiße auch mal. Aber davor muss es ja nicht treffen. Hey. Ey, da kommen wir einmal weiter. Ey, Mann. Ey, Mann. Ich dachte schon. Ah... Hüpp! Hüpp! Oh, Gott! Oh, nein. Ja, natürlich. Ah! natürlich onkel hans kommt da mit einem wunder wunderschön jetpack und dann sei seinen daumen deine muschi klar und eigentlich alles schlimme es ist auch schon leck dich spiel ha ha oh nein ok oh nein nein scheiße wie oft kommt der penis noch auch bibi fotzen der freut sich ich bin eine schwulerei ich nerve rum ja man wie tötet man da brauche ich doch ein item und zwar wichse oh god wow oh nein wie mache ich das ja bitch fick dich oh nein das sieht auch schlimm aus oh fuck it oh nein mein schlimmster halbtroppelfahr obwohl das ging jetzt oh nein fuck it das ist nicht dein ernst nein ich streike dann bis zum nächsten mal oder so und tschau tschau und auf wiedersehen ja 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 ja